Bei dem mangelnden Fußballtalent ist Hopfen und Malz verloren. Aber dafür klappt es bisher ganz gut. Sollte sich normale Frisur zulegen. Wieso? Gefällt dir die Frisur nicht? Der Goretzka ist völlig überschätzt. Deswegen spiele ich auch nicht alleine. Red Deutsch, du Ne... Halt besser dein unqualifiziertes Maul. Bei Goretzka wird mir schlecht. B**** ihn doch, du Hund. Alle auf die Familie losgehen. Möge euer Teambus brennen, ihr Versager. Kill den N***. Ihr Hurensöhne, was ist mit Deutschland los? Alle Spieler sind schwarz. Früher war es mir, Samir. Heute nur noch Ausländer. Heute nur noch Ausländer. Ihr Schwuchteln. Ich spucke auf euch, ihr Missgeburten. Fick dein Leben, du egoistischer Bastard. Ich wünsche euch, dass ihr alle bei einem Unfall ums Leben kommt, ihr Wichser. Bis zum nächsten Mal.